Bring mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur eine Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Was machst du, Mann? Zeus! Zeus! Ich glaube, ich habe San Diego gefunden. Na, Bro, nein, das ist nicht San Diego, Mann. Ist das nicht San Diego? San Diego ist am Würfelpark, haben mir meine Spitzel gesteckt, Mann. Okay, tut mir leid, Bro. Das war ich nicht. Ich dachte, du seist San Diego. Wir müssen ihn ficken, Mann. Wir müssen ihn ficken, Mann. Okay, Mann, komm, wir ficken den Mann. Scheiße, let's go, Bro. Wir ficken jetzt diesen verfickten Santiago, Mann. Ich fick diesen Santiago, Mann. Wir Let's ficken go, Mann. Santiago. Scheiße, Mann. Habt ihr Kabelbinder, Mann? Haben wir. Ja, Mann, wir Okay, haben alles, perfekt, Mann. Bruder. Komm, komm. Ist das San Diego? Ich weiß nicht, nein, ich glaube nicht, oder? Wer ist das, Mann? Ey, mach mal deine Karre weg, Mann, Alter. Bro, Eh, wie Rocky, Mann, steht, Mann. Ja, fahr mal zum Würfelpark, Bro, bei Garage. Wird der gesichtet. Ist das San Diego? Hey, aussteigen. Bist du San Diego? Nein, das ist nicht San Diego, Mann. Scheiße, weiter. Ja, Bro, das ist er nicht, Mann. Santiago hat einen Schwanz. Bruder, Bruder, wir haben Santiago. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist dieser Peach? Vorne drin, Bro. Ist er vorne drin? Ja, vorne drin, Bro. Okay, warte, ich nehme etwas raus. Komm mir hinterher. Nimm ihn raus. Er hat mein Leben gefickt. Komm raus, du kleine Kach. Kleine Scharmut. Wir gehen alle hier rein jetzt. Komm. Ist offen. Rein. Ja, Riesen Garage, Bro. Mitkommen. Aus. Santiago, Santiago, denkst du bist sicher, Bro? Ich hab Kontakt, ich hab Zeus Lounge in Bern, du Bitch. Zeus Lounge waren wir, ja? Bruder, Bruder, Bruder. Santiago, Santiago, Santiago. Was habe ich gehört, hä? Kannst deinen Schwanz nicht in deine Man Hosen hört lassen, ja? vieles, man hört vieles. Santiago, du kleiner Peach. Eine Kach. Zeus Mois. Ah ja. Nicht mehr Mois, bin jetzt Zeus, Bro. Er ist ein Pirat. Er ist einer von uns, Mann. Hast du verstanden? Er ist jetzt einer von uns, Mann. Hast du verstanden? Komm mit. Ich hätte dich schon in Belgien ficken können, aber ich hab's nicht getan. Komm mit. Hier hinten, bei den Blumen. Weil ich mich nicht What? kontrollieren kann. Genau so ist es, Mann. Oh, du Peach. Mach mal ein bisschen Platz. Hinsetzen. Ja. Nein, warte. Schöner Stuhl. Setz dich hier hin. Nee, wo ist der Stuhl? Nee, Stuhl ist weg. Okay, dann setz dich hier hin, Mann. Scheiß drauf. Ja, Stuhl ist Stuhl, ja. Zeus, gib ihm, Mann. R.I.P. für der Stuhl. So. Zeus, du bist dran. Bruder. Okay, du kleiner Wichser, Bro. Warum hast du Anis gefickt? Warum? Ich will wissen, warum, Bro. Ich wollte nicht sie ficken, sie wollte mich ficken. Was? Was? Bruder. Wie redest du mit mir, Bro? Wie redest du mit mir, Bro? Was, wie redest du? Es sind Tatsachen. Wie redest du? Da, du kleiner Wichser. Ah! Kleine Kachbar. Warum wollte sie dich ficken, Bro? Sie hatte alles, Mann. Sie hatte meinen riesigen 12 cm Schwanz, Bro. Rede, du kleiner Peach. Ja, was soll ich dir sagen? Was willst du wissen? Warum wollte sie dich ficken, Mann? Sie hat in mir was gesehen, was sie in dir wahrscheinlich nicht gesehen hat, ja? Bruder, wir waren doch cool beim Battle, Julians Block Battle und so. Waren wir doch cool, Bro. Ja, dort war alles cool, ja. Ja, und dann fickst du meinen Ex hinter meinen Rücken, Bro. So, mach mal deinen Mund auf, du kleiner Peach. Was willst du in meinem Mund machen? Mach deinen scheiß Mund auf, Mann! Ja, aber So, und jetzt nehme ich die Zange, Bro, und ich reiß dir raus, du, den Zahn, du kleiner Bitch! Da! Ah! Oh, das ist noch besser, Bro. So, du Schlage dich noch einmal. Lüg ihn nicht an, Mann. Jo, jo, beruhig dich, ja. Lüg ihn nicht an, hast du verstanden? Ja, alles gut, alles gut. Schneid dir Beruhig deinen dich. Leg Kopf ab, Mann. Hast du Leg das verstanden? Ding weg. Leg das Ding weg, yo. Du sollst ihn nicht anlügen, hast du Leg das verstanden? Ding weg. Hey, setz dich hin, Mann. Ich meine es ernst, Mann. Hast du verstanden, Mann? Mach dir alle Beine, Mann. Setz dich hin. Jetzt, Bro, will ich eine ehrliche Erklärung. Was hat dich dazu getrieben, Bro, dass du sie gefickt hast, Mann? Und sei ehrlich, Bro. Soll ich dir das sagen? Weiß ich San Diego! Santiago, Mann, dein Leben steht auf dem Spiel, Bro. Zieh mal deine Schuhe aus, Bro. Magst du Füße oder was? Ja, zieh mal deine Schuhe aus, Bro. Da stehst du auf Füße. Hier. Okay, Bro, du weißt, was man sagt über Gleichgewichtssinn von Menschen, Bro. Ohne große Zeh, Bro, kann man nicht laufen, ja? Ja, richtig. Warum hast du sie gefickt, Bro? Also, wieso willst du das, wieso willst du das wissen, ja? Wieso will ich das wissen, Bro? Wieso will ich das wissen? Du fragst mich allen Ernstes, wieso ich das wissen will, Bro. Sie war mein Leben, Bro. Ich hab ein Kind mit dir gemacht, Bro, und du hast sie mir weggenommen, du kleine Kach. Du hast dein Leben gefickt, Mann. Du hast mein Leben gefickt, Mann. Erst kommt Finanzamt, fickt mein Arsch. Dann kommt Manuelsen, fickt mein Arsch. Dann kommt Maestro, klaut mir Mikrofon aus Keller. Und dann kommst du und fickst mein Ex, Bro. Und dann machst du noch Diss-Track. Ja. Verstehst du nicht? Ja, ist hart, ja. Scheiße. Ja, warum, Mann? Warum? Ja. Ja, raus mit der Sprache, Mann. Weil du es verdient hast. Warum hab ich's verdient, Mann? Ich hab dir immer Lachloli gegeben, Bro. Ich hab geteilt von meinen Milchschüssel mit dir. Mein Cornflakes hab ich geteilt, Bro. Ich hab dir auch Du konntest- Lachloli gegeben, yo. Ja. Ja? Ja, warum fickst du dann meine Freundin, Bro? Es hat sich halt so ergeben. Vielleicht, Zeus, vielleicht ist er einfach eine K, Mann. Verstehst du? Ja, eine Kache auf jeden Fall, Bro. Eine Kache auf jeden Fall, Bro. Kache. Du bist ein Pirat, Mann. Ich bin ein Pirat auf dem großen Meer. Und du hast es nicht getan, Mann. Verstehst du? Das ist deine Entscheidung. Zeus, was machen wir mit ihm? Ich will einen Grund wissen, Bro. Ich will den richtigen Grund wissen. Warum hab ich's verdient, Bro? Ich hab besten Lachloli geteilt, Bro. Sogar YouTube-Werbeeinnahmen, Bro, hab ich dir gegeben. Von die gemeinsame Video. Zwar nur 5%, Bro. Aber ist okay. Warum hast du Anis geknallt, Bro? Also eigentlich wär's schon fair, wenn du's wüsstest, ja. Was denn? Soll ich dir sagen? Soll ich sagen, was unser Ziel gewesen wär? Ja, Bro, aber setz dich erstmal hin, du Pitch. Nein, ich... Setz dich hin, du Pitch! Ah, beruhig dich doch. Bro, ich mach keinen Spaß, ich hab 9 Millimeter nicht. Hinsetzen! Bro.